Ja, hallo zusammen, das ist Janosch von Deep Connection und im heutigen Video geht es um das Thema Sprache, und zwar, wie deine Wortwahl dein Leben bestimmt. Vor kurzem war wieder ein Männerstammtisch mit dem Thema Ziel definieren und erreichen. Und es hat dort vereinzelt Leute gehabt, die in einer schwierigen Lebenssituation sind. Und wenn ich sie dann gefragt habe, wie es ihnen geht oder in welcher Situation dass sie sich befinden, haben sie vielfach von Problemen geredet. Ich finde, die Wortwahl kann schon eine Barriere sein, ob du irgendetwas, ein Ziel erreichst oder ob du dich aus dem Scheiß genau kannst rauskatapultieren. Und das ist das Thema vom heutigen Video. Ich werde ein paar Beispiele bringen, die sehr negativ sind und die eigentlich kontraproduktiv sind, um deine Ziele zu erreichen. Das sind ein paar Beispiele, die ich meine mit negativer Wortwahl. Das erste habe ich schon erwähnt. Es gibt so viele Leute, die sagen, das Problem ist das und das. Und statt dass du sagst, das Problem ist das und das, kannst du sagen, die und die Herausforderung habe ich. Oder die und die Challenge habe ich. Wenn ich dich frage, wie es dir geht, und du antwortest mir nicht schlecht oder es muss, dann könntest du stattdessen einfach sagen, es geht mir ziemlich gut. Oder du kannst auch noch erwähnen dazu, ich befinde mich auf einem guten Weg. Oder auch etwas, was viele Leute sagen, ist, es ist halt einfach so, die Situation ist einfach so. Stattdessen kannst du zum Beispiel auch sagen, ich arbeite daran. Ich tue das Video jetzt noch abschließen mit einem Spruch, der sehr gut zu dem Thema passt. Die Sprache ist ein Werkzeug, das dem Verstand erlaubt, zum Wissen, was er denkt. Also so, wie du deine Sprache wählst, so versteht auch der Verstand die Situation. Und wenn du natürlich sehr negative Sprache wählst, um eine Situation zu beschreiben, dann tut der Verstand das als sehr negativ interpretieren. Wenn du aber bewusst den Wortschatz auf positiv einstellst, dann versteht der Verstand die ganze Situation auch als positiver. Und so entwickelt sich auch das Leben von dir positiver.